Willkommen bei Evelyn on the Road. Heute fahre ich für ein verlängertes Wochenende nach Karlsruhe. Ich fahre heute nicht die Autobahn, sondern ich fahre von Vorarlberg nach Karlsruhe über die Dörflein. Und ja, zwei neue Sachen habe ich. Einmal, ich habe ein wundervolles Rentierfell bekommen für mein Popo. Gabi Wandke, auch eine YouTuberin, auch eine Ladybikerin, hat mir das aus Norwegen mitgebracht. Und ich werde heute erstmal so einen Tourentest machen mit meinem neuen Capurite und mal sehen, wie sich das jetzt bewährt, wenn man länger unterwegs ist. Und ich werde zwei Navi-Apps gleichzeitig laufen lassen. Ich werde berichten, wie es funktioniert. Ein ausführliches Video dazu wird es dann geben, beziehungsweise gibt es schon auf meinem Kanal. Und ja, ich freue mich jetzt wirklich wieder mal loszufahren, endlich wieder on the road. Ja, und warum ich genau nach Karlsruhe fahre, das verrate ich euch jetzt. Ich treffe mich da auf dem Campingplatz mit meiner lieben Freundin Gabi, die in Koblenz wohnt. Also das ist nicht die gleiche Gabi, die YouTube macht, sondern eine andere Gabi. Und wir gehen aufs Herbert Grönemeyer-Konzert. War ich noch nie und ich freue mich wie Sau drauf. Ich bin schon ganz gespannt. Es sind an 2 Tagen die Konzerte. Wir gehen da am Samstag hin und ich reise hier schon am Freitag an, sodass wir am Samstag ganz entspannt dann aufs Konzert gehen können. Ja, das werdet ihr im Video auch sehen, wie ich weiterhin ein bisschen den Kampf habe mit der Live-Vertonung, mit der neuen alten GoPro 7, die ich da habe. Ich versuche mein Bestes, dass daraus was wird. Naja, mal sehen. Und ganz am Schluss dann, also bei der Rückfahrt, die dann am Sonntag ist, mache ich einen Abstecher zu Markus. Das ist einer, der mir auf YouTube folgt und ich ihm auf Instagram. Und der hat noch etwas, was er mir geben wollte. So, ich fahre jetzt ungefähr schon, also 1,5 Stunden. Und es ist total schön. Das Wetter ist ein Traum. Es wird halt wieder ziemlich heiß werden. Und ich werde jetzt demnächst mal schauen, wo ich das erste Häuschen machen werde. So. Haha, jetzt sagt Google Maps, ich soll links und Sennig sagt, ich soll rechts. Ich werde jetzt einfach Sennig gehorchen und rechts abbiegen. Ich hätte Sennig gehorchen sollen, weil... nein, nicht Sennig, ich hätte Google gehorchen sollen, weil Sennig leitet mich jetzt genau wieder so zurück, wie eigentlich Google mich hingeschickt hatte. Lustig, oh mein Gott. Ja, und hier seht ihr die Aufnahme von der Capurite Dashcam. Ich werde während dem Video immer mal wieder Einspieler machen von der Dashcam, damit ihr die Qualität seht. You lovely people. Ich habe hier eine Pause gemacht. Wunderbar. Und ich suche verzweifelt eine Tankstelle hier in Deutschland. Ich muss jetzt tatsächlich auf Google das eingeben. Und ja, ich habe das jetzt hier in der Pause ausgeschaltet, mein Capurite, damit es keine Batterie verbraucht. Habe jetzt hier mal den Weg zur Tankstelle eingegeben. Und das Handy, das stecke ich ja, es ist übrigens ein ganz schlechtes Netz hier, weil ich mache hier gleichzeitig noch Hochladen und lauter Zeug und Sennig ist offen. Also mal schauen, was jetzt da wirklich funktioniert. Die Tankstelle, die ich da eingegeben habe, ist nicht weit weg. Und wenn ich jetzt das Capurite, also das Handy muss ich ja nicht mehr vorne dran machen, laden muss ich es trotzdem und dann kann ich es hier schön hitzegeschützt verstauen. Und wenn ich jetzt Capurite einschalte, müsste theoretisch das alles sich verbinden und sofort dort auch sichtbar sein. Auf dem Capurite, was ich da in Google eingegeben habe. Ich könnte es natürlich auch hier eingeben, aber weil ich gerade gestanden bin, habe ich es halt zum Handy eingegeben. Jetzt schauen wir mal, was da passiert. Ich fahre übrigens schon die ganze Zeit mit beiden Apps gleichzeitig. Ja, sieh an. Es ist da drinnen. Das, was ich im Handy eingegeben habe, spiegelt es hier wunderbar. Es hat sich auch sofort verbunden. Und ich habe trotzdem noch bei Sennig mein ursprüngliches Ziel eingegeben, da in Karlsruhe, ist also alles vorhanden. Ich kann hier hin und her springen. Ich habe auch gemerkt, also das alles andere Zeug während dem Fahren ist völlig uninteressant und mache ich auch nicht. Und ich fummle da auch wenig dran rum. Also ja, ist schon ganz spannend. Ich habe übrigens so beim Wegschalten hier
Es filmt übrigens gleich mit. Habe ich auch ein paar schöne Szenen da schon mitgefilmt, beziehungsweise es filmt eh alles mit, aber man kann dann hier auf Speichern und dann kommt es in einen eigenen Ordner und ich kann dann nachschauen. So eine hübsche kleine Polizeiblitzeraktion. Mal schauen, wie das Video dann wird. Also ich teste das aus. Ist natürlich nichts zum Laufen als Vlogger verwenden, aber mal eine Sequenz einzublenden, ist das sicher interessant. So, jetzt schalte ich da aber wieder um auf mein Navi, weil jetzt muss ich unbedingt tanken gehen. So, übrigens mein neues Rentierfell. Ich bin ganz happy. Und man muss so blöd aufsteigen, wenn man so viel gepackt hat. Ich bin ganz happy, also der Hintern. Ich bin jetzt 2 Stunden durchgefahren. Ist ja noch nicht so viel. Aber bis jetzt fühlt es sich wirklich super angenehm an. Kann ich nicht meckern. So, dann werden wir hier mal schön zur Tankstelle fahren. Wieso will mich jetzt das Navi da zurückleiten? Ah nee, es hat schon erkannt, dass ich da aus dieser Seitenstraße rauskomme. Kommt da was? Ja, da kommt was. Ich fahre vorher raus. Ja, und nach dem Tanken ging die Fahrt weiter durch wundervolle Landschaften, Wälder, schöne Straßen. Es war Freitag, wo ich da gefahren bin. Es war richtig heiß schon an diesem Tag und es war kaum Verkehr, kein einziger Stau, nichts Ungutes, nichts Komisches. Es war eine richtig tolle, genussvolle Fahrt. Ich hätte mir das nicht gedacht für Freitag. Mann, war ich froh, dass ich da nicht die Autobahn genommen habe, sondern schön brav über diese wundervollen Landstraßen. Das wird immer noch besser. Diese Straßen, diese mag ich wirklich gerne, wirklich. Ja, ich bin so 40 Minuten vor Karlsruhe und jetzt mache ich noch ein letztes Päuschen. Hier ein schönes Wäldchen gefunden. Das ist irgendwie so ein Ausgangspunkt zum Wandern. Ich werde mir jetzt mal ein verstecktes Pipi-Plätzchen suchen. Ja, das letzte Päuschen vor Karlsruhe ist vorbei. Ein schönes Plätzchen hier. Und ja, jetzt werde ich mich da wieder schön rausrollen aus diesem Schotter und die letzte Etappe in Angriff nehmen. So, ich bin jetzt in Durlach. Ich weiß jetzt nicht, ob das ein Stadtteil von Karlsruhe ist oder eine eigene Stadt. Jedenfalls ist der Campingplatz nicht mehr weit. Die Fahrt heute war super. Absolut wunderschön, kein Stau, kein Theater. Es ist jetzt nur hier in der Stadt ein bisschen so, das ist ja normal. Also es war wirklich wunderschön. Schöne Strecken zu fahren, perfektes Wetter. Ich glaube, es hat so um die 27, 28 Grad. Und nachdem ich immer Fahrtwind hatte, war das ja überhaupt kein Thema. Juhu, Kopfsteinpflaster schon wieder. Ach Gott, ja. Ist schon klar, dass das sein muss. Ja, und es hat auch irgendwas scheppert da bei mir beim Motorrad. Ich weiß nicht was. Das muss ich irgendwie checken. Es hat auch super funktioniert mit dem Fell unter meinem Popo. Total angenehm. Also es ist wegen dem nicht wärmer, sondern ja, gut, angenehm und weich. Und es hat auch super funktioniert mit dem CarPurite, mit dem Airplay. Also beide Navigationen gleichzeitig laufen gelassen. Es hat sich immer wieder verbunden. Also ich kann einfach nur sagen, 0 Probleme. Ich habe dann und wann mal ein Video gespeichert und dann und wann mal ein Foto gemacht. Mal schauen, ob und wie ich das einbaue hier in meinem Video. Aber ja, dürfte interessant werden. So, und wenn ich jetzt da dann reinfahre zu diesem Campingplatz, das ist es noch nicht, muss ich die Kamera schwenken, weil Gabi mir gesagt hat, ich kann beim Eingang schon mal einfach so vorbeifahren. Das wäre überhaupt kein Problem und ganz nach hinten zum hintersten Platz. Und ich muss da die Kamera schwenken, denn ich glaube, Gabi möchte nicht auf dem Video sein.
Also müsst ihr mein Gesicht ertragen für die letzten Meter. Ja, ich habe auch jetzt das Navi auf dem Ohr ausgeschaltet, weil ich glaube, das würdet ihr sonst die ganze Zeit hören. Ist sicher auch nicht so optimal. Ach so, der vor mir, der möchte da jetzt, glaube ich, auch rein. Okay, gut. Sie meinte, fahr rein und fahr ganz nach hinten. Die Nummer 50. Dann schauen wir mal. So, der wird jetzt da hoffentlich nicht stehen bleiben und suchen. Nee, der packt sich dahin. Okay. Ich muss da jetzt rein und da ist eine Schranke. Geht die auf, wenn ich da hinstehe? Oder kann ich da vorbeifahren? Ja, also die Schranke ging nicht auf und deshalb habe ich mich natürlich da mit dem Motorrad ganz locker flockig links da vorbeigeschoben, bin reingefahren. Gabi war ja schon da, wir waren ja schon angemeldet, alles hatte seine Ordnung. Und wie ihr seht, ist das jetzt auch die Aufnahme von der Copyright Dashcam, denn in diesem Fall hat sogar einfach mal die GoPro irgendwie den Geist aufgegeben oder es hat einfach nicht gefilmt, ich weiß nicht wieso. Und gerade für diesen Moment war das jetzt natürlich super, da konnte ich jetzt mal einfach die Dashcam-Aufnahme verwenden. Ich meine, die Qualität ist nicht mal ganz so schlecht. Kann man schon mal aushalten, so ein bisschen was über die Dashcam filmen zu lassen. Ja, wie ihr seht, dieser Campingplatz ist hier noch nicht sehr voll. Das hat sich allerdings massiv geändert, denn ganz viele oder wirklich fast alle, die hier am Campingplatz waren, sind dann auf das Grönemeyer-Konzert gegangen. Also der Campingplatz hat sich gefüllt und war pumpenrappelvoll am Ende. Und ja, wir haben ja schon die Karten seit November letzten Jahres und auch schon seit November letzten Jahres hier den Platz reserviert. Und das war recht gut so, denn die hatten da absolut nichts mehr frei. Wir haben gesehen, wie da sogar welche abgewiesen wurden. Ja, und wir haben hier ein wundervoll schattiges Plätzchen bekommen. Und hier seht ihr sogar Gabi ein bisschen von der Seite. Sie hat mir erlaubt, das ins Video einzubauen. Und ein bisschen später sogar ein recht nettes Foto, wo wir beide drauf sind. So, jetzt darf ich hier noch ganz nach hinten fahren, parken. Und dann ging schon mal los ans Zelt aufbauen. Nach einem kleinen Begrüßungswässerchen. Ja, mein bewährtes Decathlon 2 Seconds Black and Fresh Zelt. Das Rentierfell habe ich als Bettvorleger genommen und an diesem Tag 267 Kilometer gefahren und gut geschlafen in dieser Nacht. Ich spaziere hier gerade so durch den Campingplatz und es sind noch viele Plätze frei, aber die haben schon an der Rezeption gesagt, dass offenbar heute Abend alles ausgebucht ist. Wir haben den Platz ja schon letztes Jahr im November gebucht, weil wir heute aufs Grönemeyer-Konzert gehen. Und ich glaube, im Campingplatz werden sicher 90 Leute, die hier sind, auch dort sein. Ich freue mich schon. Hier zeige ich euch noch, wo ich mich hin platziert habe. Mein Motorrad. Schleine hängt auch schon, damit ich dann morgen wieder frisch abfahrbereite Klamotten habe. Und mein Zeltchen ist auch da. Und wisst ihr, was besonders cool ist? Ich habe dieses tolle Rentierfell, oh mein Gott, ich liebe das Teil, jetzt hier als kleinen Bettvorleger genutzt. Seht ihr das? Ja, das ist total angenehm. Und es macht es ein bisschen wohnlich. Und wenn man hier durch den Seiteneingang beim Campingplatz rauskommt, dann ist hier so eine Kleingartenanlage mit lauter so schmucken kleinen Gärtchen drin. Ist echt süß, also hier ein bisschen rumzulaufen. Ja, also ich bin bereit. Rucksäckchen dabei, Motorrad gut abgesperrt, Zelt ist geschlossen und jetzt geht's ab aufs Grönemeyer-Konzert. Ich freue mich schon. Und Gabi auch. Zuerst gab es aber leckere Falafel zu essen, bis wir dann zu diesem Schloss gingen und
da haben wir uns schön auf einer Wiese platziert, haben noch ein bisschen gewartet, bis es dann endlich dunkel wurde und ein spektakuläres Konzert abging. Verständlicherweise darf ich hier natürlich keine Videoeinspielungen machen. Wunderschönen guten Morgen. Zunächst mal das Konzert gestern, Grönemeyer hier in Karlsruhe, war super. Also es war fantastisch. Ich habe es total genossen, hat richtig Spaß gemacht. Ich war dann erst, glaube ich, so um 1:30 im Bett und darum habe ich heute bis um 8 ausgeschlafen. Es ist jetzt, mal schauen, ja, 11:45 ungefähr, also gemütlich geduscht, gefrühstückt, gemütlich abgebaut. Meine Freundin Gabi, die ist schon weg, die ist ja recht schnell mit ihrem Camper. Ja, und heute fahre ich jetzt einfach mal nicht über die Autobahn, vorerst mal nach Richtung Ulm, sowas. Dann schaue ich weiter, wie weit ich da komme heute. Ob ich heute schon nach Hause fahre, weiß ich nicht. Vielleicht bleibe ich noch irgendwo. Es ist eigentlich alles recht offen. Ich gebe jetzt mal einfach ins Navi ein, Richtung Ulm, keine Autobahn. Und mal schauen, wo es mich heute noch hinführt. So, meine Lieben. Ich bin jetzt gerade rausgefahren aus dem Campingplatz. Das mit der GoPro, ich bin da nicht so happy, weil das mit dem Mikro nicht funktioniert. Also das läuft jetzt direkt über das Mikrofon von der GoPro. Ist das blöd. Ja, ich werde jetzt da irgendwelche Lösungen finden. Vermutlich brauche ich auch ein besseres Mikro. Oder ich muss halt einfach nachvertonen. Jedenfalls fahre ich jetzt mal los. Ich werde vermutlich die GoPro dann doch öfter mal hier an der Helmperspektive haben, weil da kann ich einfach ein bisschen mitplappern, ja, wenn ich langsam fahre. Aber okay, die Qualität finde ich super von der GoPro und jetzt fahre ich ganz gemütlich, keine Ahnung, wo ich heute landen werde, und ich werde die ein oder andere hoffentlich schöne Strecke haben, wo ich ein paar Sequenzen für euch mitfilmen kann. Und ich wusste jetzt überhaupt nicht, wie die Strecke war, die ich heute fahren werde. Und ich war absolut positiv überrascht, weil sie war mindestens genau gleich schön wie die Strecke gestern. Also wie ihr seht, wunderschöne Sträßchen, Bäume. Ich hatte traumhaftes Wetter. Es war an diesem Tag noch viel, viel heißer. Also es hatte über 30 Grad teilweise. Strahlend blauer Himmel. Es war einfach genial zum Fahren. Es ist natürlich was anderes wie Bergsträßlein fahren, aber hier zum Dahincruisen ein Träumchen. Ich bin jetzt noch gar nicht weit gefahren, weil bei jedem kleinen Holperer, den ich jetzt drüber gefahren bin, hat es da vorne ganz komisch gescheppert. Und ich kann mir einfach nicht vorstellen, was das war. Und jetzt ist es vielleicht, das werde ich probieren, das ganze Gedöns, was ich da am Schlüssel dran habe, was eigentlich ein kompletter Blödsinn ist. Also ich werde das jetzt mal wegtun und weiterfahren. Ich glaube, hier habe ich nämlich so Ohrstöpsel drin. Ne? Ich glaube, das hat da irgendwie dagegen gechippert. Ich hoffe, das war's. Ich fahre weiter. Mal schauen. Ich hoffe, das chippert nicht mehr. Das ist ein wirklich ungutes Gefühl. Ja. Die Kamera schon wieder. Hier nochmal ein kleiner jämmerlicher Versuch. Ja, das Ganze mit dem Mikro hier zu machen. Ich habe jetzt ein anderes Audiokabel da genommen. Vielleicht ist das ein bisschen besser. Ansonsten, ja, muss ich tatsächlich mir was anderes überlegen oder halt auf die Helmperspektive zurückgreifen. Irgendwie schaut die Kamera nicht so schön aus. Sieht einfach ein bisschen angepatzt aus. Da. Jetzt ist besser, ne? Ja, und weiter ging die Fahrt durch diese wundervollen Gegenden. Da fällt mir übrigens noch ein, beim Grönemeyer-Konzert hat mich plötzlich eine Frau so lustig angesprochen. Du hast ja schon die Herbert-Brille an. Ich meinte so, was? Na, die Herbert-Brille. Weil ich habe ja auch so eine dicke schwarze Brille und der Herbert Grönemeyer hat ja anscheinend auch seine Brille. Jetzt sagte die zu mir, ich habe eine Herbert-Brille. Also ich war völlig irritiert. Ich musste dann lachen. Jetzt hat man mir hier schon auf dem Kanal mal gesagt, ich schaue aus wie Lord Helmchen mit dem anderen Helm.
und meiner Brille. Und jetzt ist das auch noch eine Herbert-Brille. Nein, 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 Leute. Ich sage euch ein für alle Mal, das ist eine Evelyn-Brille. Und ich habe die nicht wegen dem Herbert an, sondern einfach, weil ich das Gefühl habe, dass sie mir steht. Also bitte, kein Lord Helmchen, keine Herbert-Brille, sondern eine Evelyn-Brille. Es hat übrigens auch super gut geklappt, vom Campingplatz in Durlach zu dem Konzertplatz zu kommen. Also da muss man in Durlach vom Campingplatz ungefähr so, was weiß ich, so 18 Minuten laufen bis zur Bahnhofsnähe. Und dann kann man in die S-Bahn einsteigen und da fährt man dann so, weiß ich, auch so 10 Minuten, 15 Minuten rein und dann ist man direkt mitten in der Stadt. Und da wir ein bisschen vorher da waren, konnten wir da auch noch ein bisschen so rumbummeln. Übrigens da links, da waren so Segelflugzeuge. Okay, weiter in meinen Erzählungen. Also wir sind da ein bisschen rumflaniert und ich muss sagen, Karlsruhe ist echt schön. Wir haben uns vorgenommen, dass wir uns einmal im Jahr dort treffen und dann am Campingplatz sind und ein bisschen durch Karlsruhe bummeln. Und hier seht ihr wieder eine Dashcam-Aufnahme. Ja, ich drücke da einfach manchmal rauf auf Speichern und während der Fahrt vergesse ich dann wirklich, was ich da gedrückt habe. Es ist dann am Abend immer, wenn ich mir das anschaue, direkt eine Überraschung. Ah ja, genau, da war ja noch diese Sequenz. Und ich muss sagen, ich habe dann sogar ein paar Situationen aufgenommen, wo man sieht, dass ein paar Fahraktionen nicht ganz sauber waren. Aber ich spaße mir jetzt, das hier einzubauen. Das zerstört die Stimmung. Ja, ich habe noch mal ein Päuschen gemacht, Mittagspäuschen, was gejauset, getankt, Klo, das ganze Brimborium. Und ich muss sagen, es hat immer noch gechippert. Also nicht mal ganz so, also der Teil vom Schlüssel ist zumindest mal weg, was da gechippert hat. Aber irgendwas chippert da drin und zwar, wenn ich in ein eher heftiges Loch fahre. Ja, es klingt so wie wenn irgendwas aufeinander kurz stößt, wie so Plastik auf Plastik stößt, also nicht metallisch, ne? Und ja, muss ich mir dann halt anschauen lassen. Ich werde mal morgen da in die Werkstatt fahren und da einem Profi einen Blick reinwerfen lassen, weil ich möchte ja nächstes Wochenende schon wieder fahren und auch jeden Tag in die Arbeit und übernächstes Wochenende und überhaupt. Also das muss irgendwie angeschaut werden. Ich fahre jetzt weiter also grob Richtung Ulm, bisschen südlich von Ulm. Es sind ungefähr noch 1 Stunde, 10 Minuten steht da. Ihr seht, ich sehe es hier am Copyright. Und hört ihr das Scheppern? Habt ihr das jetzt gehört? Das ist das, was ich meine, was echt komisch ist, was ich mir anschauen muss. Ich weiß nicht, ob ihr das jetzt gehört habt. Da war es wieder. Naja. Ja, das hat sich sofort verbunden. Es macht, was es machen soll, dieses Copyright. Und ja, bis jetzt bin ich absolut zufrieden damit. Was geil ist im Moment, gestern habe ich ja, oder vorgestern bei der Fahrt, habe ich ja beide Navigationen gleichzeitig mit Ziel eingegeben, Scenic und Google Maps. Heute fahre ich via Google Maps und lasse aber Scenic hier einfach mittracken. Ne? Dann habe ich immer so die Strecke drauf, ich mag das ganz gerne und das funktioniert tippitoppi. Ansonsten, ich bin ja nicht so der Musikhörer, also brauche ich das andere nicht so wirklich. Ja? Und falls ihr euch übrigens Sorgen gemacht hättet, dass man zu sehr abgelenkt ist von WhatsApp und so, man kann also das nicht lesen da auf dem Display, sondern es heißt nur, es ist was gekommen und es würdest dir dann über Sena vorlesen, wenn du magst. Du könntest antworten, aber eigentlich mache ich das auch nicht. Ich nehme höchstens mal einen Anruf entgegen und das habe ich jetzt auch schon bekommen. Ja, wie gesagt, das macht, was es soll. Und was echt cool war, jetzt gerade, weil mich so diese GoPro so geärgert hat hier auf dem Weg, ich habe da ein paar Filmchen von da auch verwendet. Die Qualität ist halt nur Dashcam-Qualität, aber ich habe so ein paar Situationen, wo ich dachte, das möchte ich gern drauf haben und dann drückst du dann einfach aufs Knöpfchen da bei dem Video. Ich zeige es euch später, wenn die Situation ein bisschen entspannter ist hier zum Fahren. Oh, ja, heute ist Sonntag. Müssen wir gar nicht shoppen gehen.
ja, da kannst du das einfach mit einem Knöpfchen sichern und das Video ist in einem separaten Ordner, kannst es dann verwenden und du kannst, wenn du spontan etwas siehst, was dir gefällt, kannst du einfach hier beim Controller auf dieses Knöpfchen drücken. Ich mache jetzt einfach mal eins, weil es lustig. Dann erscheint Foto machen und da ist vorne hinten ein Foto gemacht, weil ich habe ein paar Sachen gesehen und ich dachte, oh wie schön, ein Bildchen wäre schön. Zack, drückst du während der Fahrt drauf und hast gleichzeitig vorne und hinten ein Foto. Ja, ist ein lustiges Gadget, wer es mag, ich mag's. Und ja, als Ergänzung finde ich das echt spannend. So, aber jetzt genug von dieser Copyright-Schwärmerei. Jetzt ja, hoffe ich, dass ich da noch ein paar schöne Aufnahmen für euch habe von der Strecke heute. Und ich hoffe, dass das alles gut geht da mit der Cheppererei vorne. Ich weiß jetzt auch, dass ich öfter mal diese Ecke nach Karlsruhe fahren werde. Und ich habe mit meiner Freundin Gabi, die ja aus Koblenz kommt, schon ausgemacht, dass wir da mindestens einmal im Jahr ein Treffen machen, weil das ist für sie gut zu erreichen mit dem Camper über die Autobahn, für mich super mit dem Motorrad, ein angenehmer, schöner Campingplatz werden wir also öfter machen. Ihr merkt schon, in manchen Gruppen muss ich einfach aufhören zu reden und das ist auch gut so. Aber schön ist das. Ah, wie schön ist das. Schaut euch das mal an. Herrlich. Ja, und für alle die, die sich Sorgen machen, mein Gott, die Evelyn ist ja da nur beschäftigt mit Filmen und Zeug und Zag und Ton und so weiter. Nee, das täuscht ein bisschen. Na? Ich schneide hier natürlich alles Mögliche zusammen, aber in Wirklichkeit bin ich ja viel, viel länger unterwegs und die meiste Zeit denke ich gar nicht so ans Filmen und so weiter, sondern ich genieße die Fahrten da wirklich und die Zeit. Und das ist etwas, was mich total zu mir selber bringt und in meine Mitte bringt und man könnte schon fast sagen, eine Achtsamkeitsübung ist, ja. Also ich bin da ganz bei mir und total im Genuss und die Sequenzen, die ich halt rede, die ihr da hört, ja, da habe ich dann auch Lust, das zu machen. Also glaubt nicht, dass ich da die ganze Zeit nur so wild am Rumhantieren bin mit den Medien. Also ich achte da schon sehr darauf, dass das Motorradfahren etwas ist, was für mich ist und Zeit für mich bedeutet und dass ich das, ja, ist ein bisschen eine Form von einem Ego-Trip, den ich da betreibe. Und das tut mir unglaublich gut, ja, weil gerade eben, weil ich auf dem Motorrad bin und ich sonst nicht viel anderes tue, ist es für mich etwas, was mich total runterholt und ruhig macht. Und das Schöne, was ich natürlich hier mache beim Mitfilmen, wenn ich da Lust habe, was zu erzählen, dann ist es so, wie wenn ich das einem Freund erzähle. Also wenn ich das euch so erzähle, ist es wie wenn jemand dabei wäre und ich kann jetzt dem gerade live so berichten, wie es mir geht. Und das tut mir gut, das macht mir Spaß und ich hoffe eben euch auch ein bisschen. Ganz besonders merke ich das bei meinen längeren Touren, wo ich wirklich lange allein unterwegs bin, wie da, wo ich jetzt da in diesem Jahr schon in Tschechien war oder dann in Frankreich. Wenn ich dann so ins Mikro rede, ist es wirklich, ja, wie wenn so kleine Freunde hier auf der Schulter sitzen und mit dabei sind und ich quatsch mit ihnen. Also so nehme ich euch dann immer so ein bisschen mit auf meinen Fahrten. Ich hoffe, ihr könnt das auch ein bisschen spüren, wie das Ganze gemeint ist. Ja, also ich muss jetzt kurz stehen bleiben, weil ich habe da noch was vor, das habe ich noch nicht erwähnt. In etwa einer halben Stunde treffe ich mich mit jemandem, der hat mich
Also der folgt mir auf YouTube und ich ihm auf Instagram und so weiter. Und er hat was übrig, was er mir geben möchte. Und ja, ich bin ja der Typ für Nachhaltigkeit und jetzt werden wir uns dann treffen und ich freue mich schon drauf. Und ich hoffe, ich kann den dann auf ein Kaffeetschall als Dankeschön einladen. So, was sagt man? Hört ihr das Scheppern hier noch? Die scheppert nämlich schon wieder. Hier am Pflasterstein hört man das echt gut. So, jetzt müsste der irgendwo da oben rumstehen. Bei der Pizzeria, da sehe ich ein Motorrad. Ah ja, ich wink schon mal. Ich glaube, das dürfte der sein. Ja, ja. Ja. Das ist er ja. Hallo. Ja, ich bin einfach dem Navi gefolgt. Hallo, freut mich total. Was machen wir? Sollen wir gleich Richtung Kaffee trinken gehen? Ich habe was Kühles zum Trinken dabei, wenn du was willst. Apfelschorle. Sollen wir einfach hier bleiben? Nee, falls du jetzt noch gerade was trinken willst. Nee, jetzt passt gut. Ich habe eine Pause gemacht. Also. Alles klar. Ja, gerne. Dann fahren wir da runter. Hast du den Blitzer gesehen? Ja, Der kommt zwar nur von vorne, aber Ja. wer weiß, du bist ja gekennzeichnet. ja, okay. Das ist nachverfolgen. Okay, ich bin, glaube ich, vorgestern schon in einem Blitzer gefahren. Mal sehen, aber auch von vorne. Ja, wie gesagt, mit dem Namen vorne drauf ist Scheiße, das ist ein Nachteil. Ja, okay. das ist immer ein Nachteil. Ja, und dann bin ich halt dem Markus, so heißt er nämlich, Markus mit C, nachgefahren und wir sind dann in ein Café gegangen und haben uns super nett unterhalten. Und dann hat er mir Folgendes gegeben, was er nicht mehr braucht, weil es bei ihm nicht auf sein neues Motorrad passt. Ja, das ist so eine abschließbare Werkzeugbox. Die montiert man auf der linken Seite, also wo nicht der Auspuff ist, so quasi hinter den Kofferträger ran. Und das habe ich am nächsten Tag zu Hause auch gleich gemacht. Also danke, lieber Markus, bis bald. Ich habe mich jetzt so verplappert mit dem Markus. Das ist ein ganz netter, der mir da so ein Teil geschenkt hat, was bei ihm nicht drauf passt. Uns dahinter die Seitentaschenhalterung hinzumontieren und da kann man Werkzeug und so Zeug reintun. Ne? Also, ich hoffe, ihr hört mich. Ich hoffe, das funktioniert. Ja, das hat er mir geschenkt und wir haben da ganz super nett geplaudert und ja, das werden wir sicher noch die eine oder andere Treffen oder Ausfahrt machen und vielleicht sind wir sogar beide beim Maxelreit. Der ist auf Instagram, postet auch seine Sachen und ich werde den Link da rein tun. Und ja, ganz nett war das. Und wir haben uns so verplaudert, dass es dann schon 5:30 war und ich bin losgefahren und habe dann gemerkt, dass ich so einen Hunger hatte, dass ich dann schlussendlich jetzt beim Mackie Halt gemacht habe. Ist ungesund, ich weiß, da habe ich mich 6 Wochen so gesund ernährt und jetzt das, aber ich hatte so einen Hunger. Und dann bin ich reingesessen, habe mich hier auf einen Parkplatz gestellt, wo schon 2 Motorräder waren. Natürlich so, dass die gut rauskommen. Dann schreibt mir einer, genau dann auf meinen YouTube-Kanal, guten Appetit beim McDonald's. Hat der Motorradfahrer hier wohl meinen Sticker auf dem Motorrad gesehen und gleich mal reagiert. Voll lustig, nett. Ich habe dann geschrieben, bist du noch da, aber da war dann schon weg. Ja, also alles in allem ein toller Tag bis jetzt. Und es ist jetzt, oh mein Gott, wie spät haben wir es denn? Es ist schon 6:30 gut und ich habe noch über 2 Stunden Fahrzeit nach Hause. Und ich werde das auch machen, denn ich glaube, ich fühle mich fit, ich lasse mir Zeit, ich werde noch mal eine Pause machen und ist ja egal, wenn ich später ankomme. So wird der Tag heute, ja, bei mir dann hoffentlich gut, gesund und glücklich zu Hause enden. Und diese kleine Ausfahrt nach Karlsruhe. Ja, und geradezu kitschig haben sich die letzten 2 Stunden noch so dahingezogen. Die Sonne ging langsam Richtung Horizont und es kam so ein goldenes Licht rüber. Es war wirklich bilderbuchmäßig. Also der Tag wurde immer noch schöner. Also ich war dann ja, gegen Ende natürlich schon ein bisschen müde.
Darum habe ich dann auch nochmal wirklich einen Halt machen müssen. Aber es war einfach unglaublich genussvoll. Und das Licht und dann teilweise diese gemähten Felder, wo dann so dieses vertrocknete, goldene Gras dann da war. Es war einfach nur traumhaft. Ich muss sagen, ich habe gerade an diesem Wochenende wieder Deutschland von seiner wunderbarsten Seite kennenlernen dürfen erneut. Und was ihr doch da in Deutschland für schöne Wälder habt und schöne Felder. Also einfach wunderbar. Genießt das. Seid draußen, geht spazieren, freut euch an der schönen Natur, die ihr da habt. Also es ist einfach ein Wahnsinn. Ja, und hier zum Abschluss nochmal eine Aufnahme von der Dashcam. Übrigens, die Nachtaufnahmen, wenn es ganz dunkel sind echt nicht gut von der Dashcam. Man sieht da auch von den Fahrzeugen hinten dann nur noch gleißende Lichter. Aber hier in der Dämmerung, finde ich, war es noch richtig schön. Ja, und spätestens hier in diesem Moment dachte ich, okay, ich muss noch mal stehen bleiben. Erstens war ich wirklich müde. Ich musste noch ein Päuschen machen und ich musste noch ein paar schöne Fotos und ein paar Abschiedsworte an euch richten. Hallo, ich bin jetzt ungefähr eine Stunde, bevor ich zu Hause bin, mitten im Allgäu irgendwo. Es ist so schön zu fahren. Es ist wirklich ein Traum. Es ist ein wunderschöner Abend. Schaut mal, die Sonne gleist hierher. Das Umfeld hier ist einfach fantastisch. Darum mache ich das Video jetzt hier. Es war echt ein tolles Wochenende. Tolles Konzert, tolle Motorradfahrten, tolle Begegnungen. Auch jetzt am Schluss noch mit dem Markus. Und es hat mir richtig Spaß gemacht. Es hat alles super funktioniert, bis auf das Scheppern. Wir hatten noch den Verdacht, dass es vielleicht die RAM-Mounts sind, die ich da oben noch montiert habe. Das habe ich als kleines Backup mitgenommen, falls Copyright nicht funktionieren würde. Aber was soll ich sagen, das Ding funktioniert einfach super. Also ich brauche das Backup, glaube ich, nicht. Also die RAM-Mounts haben wir bewegt. Das hat nicht gescheppert. Das heißt, ich muss morgen mal nachschauen, was da so scheppert. Aber ansonsten werde ich jetzt eine Stunde gemütlich, aber noch konzentriert und safe home fahren und bedanke mich schon mal, dass ihr dabei wart, wieder bei dieser kleinen Wochenendausfahrt. Tschüss! Somit habe ich an diesem Tag wundervolle 313 Kilometer bis nach Hause gebraucht. Bis bald, ihr Lieben.